Ivo und Crow. Seh die Sonne geht auf, direkt über deinem Haus. Mein Handy ist aus, oh ich glaub, ich bin glücklich. Der Rapper hatte genug von Berlin und ist samt Familie und Freunde nach Bali gezogen. Der Tapetenwechsel hat ihm sichtbar gut getan, denn hier konnte er das Doppelalbum Trip produzieren. Das Haus ist aber für mehr als nur einen Urlaubstrip geplant, denn Crow hat das Grundstück vor mehr als 6 Jahren gekauft und begonnen, ein Haus mit mehreren Nebengebäuden zu bauen. Bilder von seiner Villa findet man leider keine, denn er will seine Privatsphäre auf Bali schützen. Nicht umsonst ist der Rapper 11.500 Kilometer von Berlin nach Bali geflüchtet. Crow gab allerdings auch zu, immer mit einem Bein in Deutschland bleiben zu wollen. Ob sein Haus nun wohl diese paradiesische Dschungelvilla, dieser Luxustempel, oder doch diese Wellnessvilla ist, bleibt sein Geheimnis. Wenn er aber wieder eine Bleibe in Deutschland sucht, weiß er ja, wo er sich melden muss. Eure Lieblingsmakler sind bereit.